oder wieder mal 10 versus 10 of rust das folgeduell 10 also 10 10 versus 10 haben wir verloren ich hab mein handy bis hier angestellt geht schon auf sieg alles oder nichts nein nie nachladen und um die ecke gehen er ist der kind aufhören echter oben zu verstecken diese auch meib nein fucking kempfer wichser Ich komme mal drauf da zu euch. Hallo, ich fall wieder runter. Der UAV ist auf, gute Arbeit. Der Rückschluss war so stark nicht selbst getötet. Geht los zu meiner Ruhe. Ich gehe da jetzt rauf und schaue was der Wiesch. Oder der Wiescht wir. Schaue wie der Wiesch. Ah, der Wiesch sogar. Aha. Ich muss nachhalten. Ich habe das nicht geknürzt. Weil warum nicht. Du was die anderen können, kann ich schon Drembo sein. Ich muss nur aufpassen. Mal gucken mal auf, halt da. Alter, das war mein Kill. Du Hiesl. Wer hat mich denn gekillt? Nein, ich bin so tapert. Ich bin so dumm zum Campen. Ich kann das nicht. Ich bin leider nicht so eine Pusse wie die anderen. Ich bin da drin. Ähm. Könnte ich bitte mal? Wada. Ja, ja. Da werden sich viele Wohlfühlen auf der Map. Bit you. Obtlangemüner. Böken. Böken. Ich werde sich viel machen.